Jener zum Islam konvertierte Wiener, der vor kurzem festgenommen wurde, soll einen Anschlag auf den Berliner Reichstag geplant haben. Das berichtet die Krone-Zeitung. Der Mann habe monatelang auf einem Flugsimulator geübt, so wie er so ähnlich wie bei 9/11 ein Passagierflugzeug in den Reichstag steuern könnte. Es handelt sich um ein Mitglied der deutschen Mudschahidin, schreibt die Krone, der von seiner Wiener Wohnung im 5. Bezirk aus umfangreiche Terrorpläne ausgeheckt haben soll. Ähnlich dem Anschlag auf die Twin Towers in New York habe er einen vollbesetzten Passagierjet in den Deutschen Reichstag in Berlin steuern wollen. Die österreichische Staatspolizei habe einen möglichen Terroranschlag rechtzeitig verhindern können. Die Staatsanwaltschaft Wien hat Ermittlungen bestätigt. Der Mann befindet sich derzeit in U-Haft.